Ein Aushängeschild für mährische Blaskapellen sind sehr schöne getragene Sussetskas. Und eine der schönsten kommt jetzt nicht aus Mähren, sondern aus Böhmen. Und einer der Klassiker der böhmischen Blasmusik von den Komponisten war Josef Poncar. Josef Poncar wurde in der Nähe von Prag geboren im Jahre 1902 am 14. März. Das Kuriose war, andere bekannte Komponisten, die Sie vielleicht auch von böhmischen Blaskapellen, von der Blaskapelle Wesselka oder auch von der bekannten deutschen Blaskapelle von Ernst Mosch kennen, Karel Watzek oder Jaromír Vejvoda, sie sind alle im gleichen Monat und im gleichen Jahr 1902 geboren. Zu Josef Poncar werden wir später auch nochmal seine bekannteste Melodie zu Gehör bringen, doch nun einen seiner schönsten Ländler, auch dieser, findet sich auf der CD Sommerbehaglichkeit, Milenzi, die einzige, dazu nun gute Unterhaltung. Dankeschön.